Die Künstler für Berlin haben eine große Bedeutung. Das ist muss so sein, weil einfach, wenn man von Kreativen spricht oder so, Künstler sind immer Sachen, die ungewöhnliche Geschichten, Ungewöhnliches irgendwie machen, Sachen miteinander verbinden, die auch bereit sind, ganz ungewöhnliche Jobs vielleicht zu machen und so weiter. Und es gibt ja viele junge Designer in Berlin, es gibt eine Modeszene in Berlin mittlerweile, Werbung und so. Und das sind alles Leute, die im Prinzip von den Künstlern klauen. Und deswegen sind die Künstler so wichtig, sonst wären die anderen nicht da, die davon klauen. Ja, so läuft es. Und das ist der Motor für diese vielen Kreativen auch. Gibt es viele Künstler, die irgendwann auch kreative Unternehmer werden, was völlig anderes vielleicht machen. Und das sind wiederum Arbeitsplätze. Es ist einfach so. Also für die Stadt ist das in jedem Fall ein Mehrgewinn. Es funktioniert ja nicht, wenn man die Künstler sozusagen auslagert in irgendwelche Ghettos nach draußen, wo dann die Kunst auch nicht mehr zu sehen sind, sondern Ateliers sind ja lebendige Gebäude, wo immer wieder Leute auch reinkommen. Es gibt Tag der offenen Türen und so weiter. Also für die Stadt ist das sowieso eine Bereicherung, auch wenn sie es vielleicht nicht so sehen wollen. Aber grundsätzlich ist es so, wenn du im Atelier arbeitest, dann willst du keine allzu langen Wege haben von zu Hause oder von der Kita oder wie auch immer, weil es einfach unpraktisch ist. Ja, es bringt nichts, eine Stunde zum Atelier fahren zu müssen, außer man kann dann vielleicht bis nachts, Mitternacht oder so da bleiben, was man aber mit Kindern nicht unbedingt kann. Man muss ja so sehen, die Förderung ist ja eine soziale Förderung. Also man kriegt eine soziale Förderung des Ateliers, wenn man nicht genug Geld in Einkommen hat pro Jahr. Dann bekommt man diese Förderung. Ansonsten zahlt man normal auch Geld oder eine normale Miete. Also die aktuelle Ateliersituation, so wie ich die sehe, glaube ich, wird immer schlechter. Das heißt, man findet kaum mehr Ateliers, die bezahlbar sind. Man findet ja schon keinen Wohnraum mehr, der bezahlbar ist. Das ist so. Noch nicht mal als Single mehr. Also irgendwie als Familie schon gar nicht. Und es ist für viele wird es immer schwieriger, sozusagen Atelier zu finden. Gleichzeitig gibt es die wirklich superreichen Künstler, die sich irgendwelche Ateliers bauen, sei denen auch gegönnt. Aber es gibt, glaube ich, immer weniger Leute, die noch in einer einigermaßen zentrumsnahen Lage Kunst machen können. Ganz wenig. Und es gibt aber einen Zuzug von Künstlern international aus aller Welt, die hier gerne arbeiten möchten. Dass es grundsätzlich in Berlin kaum gut bezahlte Jobs gibt, ist ja eine Sache, die einfach so ist in der Stadt. Ne? Da kannst du machen, was du willst. Und sich selbst ausbeuten ist so eine Sache. Man macht ja Kunst, weil man die auch machen muss, weil man die machen will oder so. Ausbeuten tut man sich dann nur, wenn man seinen Scheiß zu günstig verkauft. Das ist blöd. Dann lieber nicht verkaufen, ganz ehrlich. Also im Endeffekt ist es so, dass ich Kunst mache, um am liebsten Leute zu erreichen, die mit Kunst nie was zu tun hatten. Und deren, wie auch immer, eine Kommunikation zu schaffen zwischen der Arbeit und dem Betrachter, sodass im besten Falle vielleicht sich in den Köpfen der Leute was öffnet, in irgendeiner Richtung, ob da eine Geschichte passiert oder so. Und dann gibt es dann verschiedene Themen, die mich interessieren, zum Beispiel Poesie interessiert mich sehr stark, Beschäftigung mit Sprache. Ich verwende Elemente aus dem Theater, ich verwende den Verfremdungseffekt für meine Arbeiten bei Brecht, um sozusagen Arbeiten immer wieder zu öffnen, die leicht auch sich selber karikieren. Mich interessieren Kompositionen, ästhetische Farbraumgestaltungen. Also eigentlich so dieser Wandel zwischen diesen Kategorien, um diese Kategorien, die es gibt, auch so ein bisschen loszuwerden und einfach freier wieder zu werden im Denken. Und weil ich der Meinung bin, dass es eigentlich alles, was man macht, im besten Fall eine gute Improvisation ist. Also wie man das aus der Musik zum Beispiel kennt. Ich glaube, was mich immer interessiert hat, ist die Freiheit, die man findet in der Kunst. Das heißt, die Freiheit, sozusagen seinen eigenen Gedanken wirklich nachzugehen, die ernst nehmen zu dürfen und nicht in einer Art Korsett sein zu müssen, was von der Gesellschaft vorgegeben wird. Und das hat mich interessiert, aber auch die Idee, dass man in Kommunikation tritt mit anderen, ohne sozusagen jeden überzeugen zu müssen, sondern eine ganz feine, poetische Kommunikation, die eine Art spielerische ist, wo jeder sich wiederfinden kann. Kunst hat ja eine riesen Oberfläche. Das heißt, kann mit vielen kommunizieren. Sprache ist schon eingeschränkter. Wenn einer eine Sprache nicht kann, kann er schon nicht mehr mitreden. Bei der Kunst ist das eben anders und das finde ich ganz
ganz spannend auch, dass diese Kommunikation unscharf ist. Man kann eigentlich nicht wirklich sagen, das ist nur so oder das ist nur so, sondern es gibt ganz viele Möglichkeiten. Das sieht man dann am besten, wenn Kinderkunst betrachten, das ist wunderbar, was die alles sehen können in der Kunst. Also allein das Wort kreativ wurde so missbraucht in den letzten Jahren, glaube ich. Auch da bin ich absolut der Meinung, dass jeder Mensch ist kreativ. Jeder Mensch ist kreativ. Das ist automatisch so. Ja? Da ist der Künstler gar nichts Besonderes letzten Endes. Es ist nur so die Frage, was ich damit mache. Das ist der Punkt. Nutze ich es oder nicht? In meinem Beruf, in meinem Leben, wie auch immer. Und da ist vielleicht der Künstler wiederum ein anderer. Der nutzt davon vielleicht dann mehr. Es ist ja so, man ist im Endeffekt nicht unabhängig. Das ist ja, wenn dann eine Utopie. Das funktioniert nicht, sondern man ist eigentlich abhängig, aber man kann Abhängigkeit, was negativ besetzt ist, auch positiv besetzen, indem man sagt, ich kann aber verantwortlich damit umgehen und es gestalten. Ich kann Abhängigkeiten gestalten. Und das macht ein Künstler, nichts anderes. Er gestaltet eigentlich Abhängigkeiten, wenn man so will. Ja, und wertet die auch um dann. Die Probleme von der künstlerischen Arbeit leben zu können, sind eigentlich Probleme, wie man die auch wahrscheinlich in jedem anderen Berufszweig hat. Insofern, als dass nur der davon leben kann, der das beste Marketingkonzept findet. Unabhängig davon, wie die Kunst aussieht. Das ist leider so, ist meine Erkenntnis mittlerweile. Das heißt, wenn man es schafft, möglichst gut Werbung zu machen und permanent sich im Gespräch zu halten, dann ist es auch so, dass wahrscheinlich mehr Verkäufe stattfinden. Trotz alledem ist es trotzdem noch abhängig von der Konjunktur und wie viele Leute Geld übrig haben, sag ich jetzt mal, weil es ja nach wie vor leider ein Luxusgut ist. Aber es ist machbar, davon zu leben, wenn man, glaube ich, versteht, dass das Verkaufen einer künstlerischen Arbeit nichts mit dem Machen der künstlerischen Arbeit zu tun hat. Also rein überhaupt nichts. Mich interessieren alle möglichen Ausstellungen, aber ich gehe nicht mehr so oft. Wie gesagt, wenn man Kinder hat, man hat einfach kein Geld, einen Babysitter zu bezahlen, wenn wir zu zweit dann ausgehen wollen. Meine Frau will ja auch immer Kunst gucken, sehr viel mehr als ich. Der hat auch viel mehr Ausdauer, weil sie Kuratorin ist. Also meine Frau guckt alles an. Und bei mir, ich habe dann irgendwann die Schnauze voll. Ich höre am liebsten dann auf, wenn ich eine gute Arbeit sehe. Sowas macht mich glücklich. Wenn ich eine Arbeit sehe, die mich begeistert, da bin ich wochenlang happy und sage es den Leuten auch. Manchmal wünsche ich mir, ein Beamter zu sein, aber dann würde ich mich auch sofort wieder langweilen.